Wie gut das auch filmt mit dem Handy, ja? Die anderen haben es noch geiler wegen Hochkant, aber das ist so heftig. Ja, stimmt. Jetzt musst du drehen. Mach mir noch mal mit deinem Eimer. Hast du schwarz? Voll gekocht oder so. Also ich bin das alleine. Aber mit vegan, ne? Also es gibt viele Sachen. Also Ich koche an der Schock. Jetzt wieder